Ich werde dir gleich die Geschichte meines Lebens erzählen. Genauer gesagt, warum mein Leben endete. Wenn nur eine Sache irgendwo anders gelaufen wäre, dann wäre vielleicht nichts davon passiert. Die Leute haben angefangen zu reden. Ich musste etwas tun. Was auch immer Hannah glaubte gesehen zu haben, sie hat gelogen. Ich werde vielleicht nie wissen, warum du getan hast, was du getan hast. Aber ich kann dafür sorgen, dass du weißt, wie es sich anfühlt. Wenn du die Wahrheit wissen willst, drück einfach auf Play. So to my young friends out there, say yes to your life. And when it comes to drugs, just say no. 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 Pablo Escobar. The man who would change an entire country to its foundations. Congratulations on the man you're made of things. I'm trying to reconstruct the air and all that brings. And our sedation is the compromise you owe. Melissa, das ist das Witterfiel. This is beginning to fear, like the dark wants a bone, say... Haltet euch fern von meinem Revier. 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 Haltet euch fern von meinem Revier.